Willkommen zurück zu meinem YouTube-Kanal Foto-Film-Design. Mit Tutorials über das Digitalisieren von analogen Fotofilmen möchte ich euch Arbeitshilfen anbieten. In diesem Beitrag geht es um folgendes Thema. Um mit dem Mittelformatscanner von Nikon arbeiten zu können, sind bei diesem Scanner verschiedene Einschübe vonnöten. Mit diesem können fast alle Arten von Fotofilmen digitalisiert werden. Materialien wie APS-Filme sind leider mit diesem Scanner nicht möglich. Insgesamt gibt es 8 verschiedene Einschübe für diesen Scanner, hier aufgelistet. Diese 3 sind damals bei dem Scanner von Nikon mitgeliefert worden. Diese letzten 5 sind als optionales Zubehör erhältlich gewesen. Alle Filmhalter können heute als Gebrauchtware bezogen werden, aber auch teilweise noch als Neuware. In diesem Beitrag möchte ich euch unter anderem erklären, wie der Scanner und die Software erkennt, welcher Einschub gerade im Gerät ist. Über ein sehr einfaches Lochsystem am Anfang der Filmhalter wird die Identifizierung vorgenommen. In den nun folgenden Bildern zeige ich euch die einzelnen Filmhalter mit ihrem Lochcode. Da bei den Materialien vom Mittelformat unterschiedliche Formate gibt, muss im Programm zusätzlich ausgewählt werden, um welches davon sich in der Vorlage befindet. Bei der Nikon-eigenen Software passiert das hier im Programm. Bei Silverfast ist hier die Auswahl dafür. Einzige Ausnahme besteht bei der drehbaren Glasbühne für Mittelformat und Panoramabildern von Kleinbildfilmen. Hier gibt es verschiedene Einsätze, die eine zusätzliche Lochidentifizierung haben. Im Bild hier gut zu sehen. Daher ist es bei diesem Filmhalter extrem wichtig, beim Kauf darauf zu achten, dass alle Masken dabei sind. Ohne eine dieser Masken wird der Filmhalter vom Programm und vom Scanner nicht unterstützt und somit unbrauchbar für die Digitalisierung. Eine weitere Besonderheit gibt es bei dem Filmhalter für gerahmte Kleinbilder.
Diese kann umgedreht werden und ist somit von der anderen Seite für Mikroskopiepräparate zu verwenden. Hier gibt es aber jedoch zu beachten, dass die original mitgelieferte nur für die Kleinbilder läuft. Wenn jemand den Filmhalter für die Präparate erworben hat, kann er diese für die Kleinbilder zusätzlich verwenden. Zu erkennen ist es am Rand bei dem Zahnantrieb, ob der Filmhalter universell eingesetzt werden kann. Wenn hier diese dicken Balken nicht vorhanden sind, ist dieser auch für Mikroskopiepräparate zu verwenden. Der Gebrauchtkauf von diesen Filmhaltern sollten bei einigen jedoch sehr gut überlegt sein. Gerade bei dem Filmhalter für die Kleinbildfilmstreifen gibt es Abnutzung. Diese Erfahrung habe ich auch bei meinem gebraucht erworbenen Gerät erfahren müssen, weshalb ich mir hier eine im Neuzustand erworben habe. Der Halter wird über ein Einrasten hier fixiert. Diese kleine Nase im Plastik nutzt sich mit der Zeit leider ab und führt dazu, dass beim Scannen diese Verankerung sich löst. Somit ist der Film nicht mehr richtig fixiert beim Scannen und die Ergebnisse sind teilweise unbrauchbar. Ein Tipp von mir, wann ich diesen Filmhalter unbedingt einsetze. Wenn ich alte Filme habe, wie hier im Bild, bei denen ein Papierstreifen angeklebt ist, setze ich diesen Filmhalter unbedingt ein. Leider bleiben nach dem Beseitigen dieser Papierstreifen Kleberückstände am Filmmaterial. Dies führt beim Streifeneinzug zu extrem starken Problemen bis hin zu Filmbeschädigung. Reinigen ist bei diesen Filmen extrem aufwendig. Daher digitalisiere ich diese Filme mit diesem Scanner. Da dies eine enorme Zeitersparnis für mich bringt und ich zusätzliche teure Kosten für spezielle Filmreinigungsmaterialien spare, die auch nicht so gesund sind. Ähnliche Erfahrungen mit problematischen Materialien habe ich in der Filmrestaurierung gesammelt. Anders als bei der Fotografie müssen hier, wie im Bild gut zu sehen, die Kleberückstände vom Filmmaterial beseitigt werden. Dies geschieht zum einen mit manueller Reinigung. Nach dieser Arbeit wird in der Regel der gesamte Film mit einer Filmwaschmaschine gereinigt. Hier wird mit Tetraperchlorethylen und Ultraschall das Material noch von den letzten Kleberückständen und anderen Verschmutzungen gereinigt. Bei dieser Chemikalie müssen besondere Vorkehrungen getroffen werden, da diese hochkrebserregend ist und für die Pflanzenumwelt sehr schädlich. Nur qualifiziertes Personal und ausgewiesene Firmen dürfen mit dieser Chemikalie heute noch arbeiten. Ich bin froh, heute damit nicht mehr arbeiten zu müssen. Auf der anderen Seite muss aber auch gesagt sein, dass es keine richtige Alternative dazu gibt. Ich bedanke mich, dass Sie den Beitrag wieder geschaut haben
und würde mich freuen, wenn Sie meinen Kanal abonnieren würden. Ihr Fotofilm-Design-Kanal.